geht schon los. So. Soll ich meine Haare? Passt schon so. Und ich sage jetzt noch einmal zubeißen. Und entspannen. Sehr gut. Perfekt. So, nochmal zubeißen. Und entspannen. Okay. Nochmal zubeißen. Und entspannen. Und nochmal zubeißen. Und entspannen. So, und nochmal zubeißen. Und die Daumen nach oben. Noch die kleine Mitte noch dazu. Am 5. Und das war's. Perfekt. Ein Bild davon. Ja. Ist es normal, dass es so ein bisschen taub wird? Ja, das Okay. kann schon sein. Ich weiß es nicht, oder bilde ich es mir nur ein? Das ist, Wahrscheinlich Einbildung. das ist auch dabei. Auch die Detail. Angst eben. Schade. Er wusste ja nicht, dass du Samstag nicht mehr da bist. Mhm. Ist ja auch erst seit kurzem, ne? Ja, also erst seit einem Monat. Okay. So, gut. Dann fangen wir an. Einmal fest zubeißen. Wieder entspannen. Zubeißen. So. Und entspannen. Fest zubeißen. Und entspannen. Fest zubeißen. Und entspannen. Fest zubeißen. Entspannen. Und fest zubeißen. Dann kommt noch in die Mitte. Der letzte. So, gut. Jetzt gar nichts, kein blauer Fleck. Dir geht's gut? Mhm. Okay. Ich bin immer nur so in meinem. Ja, gut, man konzentriert sich ja dann auch. Mhm.